Here we go. Guys, I have the news. Adrian is going to FC Basel. Top player, top move, medical completed. Done deal. Done deal, and we're gonna be better in the future. I'm sure. We're shit now. We're gonna win. Why always me? Guten Morgen, Leute, herzlich willkommen auf dem Zwei-Kanal. Ich bin mal wieder unterwegs. Ich bin heute in Rom und es steht nichts Geringeres an als ein Dreh mit Motherfucking Jose Mourinho und Fabrizio Romano. I am Jose Mourinho. Was soll man noch mehr sagen? Boom, was geht ab, yo? Ich bin ein bisschen spät dran schon, deshalb muss ich ein bisschen stressen, aber ich check selber nicht genau. Ich habe einfach einen Dreh mit Fabrizio Romano und Jose Mourinho, Digga, der hat Ronaldo trainiert. Plan ist jetzt, mit dem Uber zur Location zu fahren, aber wie sich das in Rom gehört oder in Italien, wird sich erstmal fetten Espresso reingepfeffert. Einfach am Morgen auf leeren Magen, ohne großes Heckmeck, einfach bestellen, weg ins Uber und Abfahrt. Digga, ist so dumm. Ich bin jetzt 2 Tage hier und ich habe etwa schon acht Espressos getrunken. Naja, denkt ihr, das ist gut für den Schlaf? Dieses Ding kostet 1 Euro und ist ein Espresso. Boah, Digga, yo. Oh, Digga, es schmeckt scheiße. Ich mag Kaffee nicht mehr richtig, aber ich trinke es einfach, weil ich will es mögen. Weil es irgendwie so ein Vibe, du setzt dich hin und dann so, ja, okay, probieren wir mal ein bisschen. Ist, glaube schon ein guter Kaffee, denke ich. Hello. Yes, Adrian. Piazza Dorerigo de blah blah blah. Yeah, thank you. Ciao, ciao. Ich kenne keine Stadt, die so viele Altbauhäuser, Altbauwohnungen, historische Gebäude hat wie Rom, Digga. Das ist krass. Du nimmst das geilste Altbaugebäude in Berlin und machst einfach eine ganze Stadt daraus. Das ist crazy, Digga. Tops vietato l'ingresso ai non autorizzati. Autorazzi. Quiet please, filming in progress. Ich bin am Set, ich zeige euch das Ganze mal. Hat so Lampen. Wir drehen in einem anderen Raum, aber ich weiß nicht, wo wir drehen. Hallo. Da sitzen irgendwelche Leute. Catering ist auch am Start. Hier. Ja. Gutes Catering. Hier hinten sieht's gut aus. Das ist so ein abgefahrener Riesendreh, Digga. Das ist es. Hier werde ich drehen. Das ist ein Schulzimmer. Vorne steht dann Jose Mourinho oder Jose Mourinho, der steht hier, der ist der Lehrer. Und ich bin quasi ein Schüler von ihm und sitze halt irgendwo hier, macht so in die Kamera so. Ja. Die haben hier überall Plakate hingehängt, die auf Englisch sind. Eigentlich ist sie alles auf Italienisch. Aber die haben das komplett eingerichtet und hier sitzt dann Jose Mourinho. Jose Mourinho. Ist auf jeden Fall interessant. Ich bin ganz alleine hier. Eigentlich wäre Jontan noch dabei. Der ist mit mir gestern angereist, aber der hat gestern eine Lebensmittelvergiftung bekommen und liegt jetzt einfach flach im Hotel, Digga. Richtig unlucky für den. Das hier ist mein Raum. Leer. Und dieser Mann ist am Arbeiten. Rom. Wie es lebt und wie es ist. Hier unten sind die Cafés, Digga. Ich kenne wirklich keine Stadt, glaube ich, wo es so viele Cafés hat und Restaurants und so kleine Dinger, wo man so einen Kaffee trinken kann wie Rom. Das ist crazy, Digga. Und alle haben eine geile Kaffeemaschine. Ich sag mal so, die eine oder andere Karte von Tops wurde schon geöffnet. Sheridan Shakiri, Nico Elvedi, alle Schweizer. Das sind die Schweizer. Die Schweizer, die gegen Deutschland gewinnen werden. Es ist passiert. Ich bin zurück in der Schule. Harry Potter. Die haben hier so einen ganzen Umkleideraum, können sogar Kleider annähern, wenn es nicht passt. Und dann sehe ich aus wie ein Schüler. Und dann sitze ich nachher so im Zimmer und sage, Jose, Jose, what's up? Does it look good? You can. Are you a teacher? Yes, she's our teacher. She's one of the best teacher in the world. Das ist meine Schulklasse hier. Forza Italia, Frederick. Forza Italia. Frederik, Forza Italia. Forza Italia, Forza Roma. How was the last World Cup for you? Well, the last World Cup, 2012. Oh, Ah, but the last one. Dietro al quale ha nascosto quello delle figurine. La professoressa lo inganna. Poi dopo vi direte. Samba, ready? Ich verstehe gar nichts. Okay, Europameisterschaft, Schweiz gegen Deutschland. Es ist ganz einfach. Jan Sommer spielt den Ball zu Shaqiri, buff. Shaqiri Flanke zu Embolo, Embolo Kopfballtor. Bei Neuer, Ball ist drin, Deutschland hat keine Chance. Du denkst auch, du bist Jose Mourinho. Yes, I am Jose Mourinho. He is Jose Mourinho. Congratulations. Well done. We win. So Leute, der Dreh ist vorbei. Ich war jetzt insgesamt 10 Stunden am Set. Ich konnte leider nicht so viel filmen, weil Jonathan einfach krank ist von gestern, eine Lebensmittelvergiftung hat, ultra shit. Deshalb konnte ich während dem Dreh nichts drehen und irgendwie so dazwischen ist dann auch so immer viel los und bla bla bla. 10 Stunden am Set für 3 Sekunden im Clip. Holy shit, aber sehr, sehr geile Erfahrung. Ultra viel Spaß gemacht. Einfach crazy zu sehen, wie das einfach mal so abläuft, wenn so, ja, wirklich halt Weltstars am Set sind. Wenn ihr dieses Video seht, ist der Clip schon draußen. In der Beschreibung ist der Link dazu. Guckt euch an. Ich hoffe, es ist gut geworden. Ich glaube, glaube, es ist gut geworden, sehr, sehr lustig geworden. Ja, ich habe dort einen kleinen Auftritt, guckt euch an. Lasst ein Like da, lasst einen Kommentar da, abonniert den Kanal, macht alles, was ihr wollt. Wir sehen uns beim nächsten Vlog hier auf dem 2-Kanal. You wanna say goodbye to the vlog? Okay, dann halt nicht. Tschüss. Tschüss.